Das kleine Stückchen Zucker kehrt zum Alter und gleich zum Morgens beim Kaffee Zucker von der Marke Erstein. Das wird aus Zuckerrüben produziert. Im Elsass sind wir mitten in der Saison. Wie steht es mit der Produktion und mit den Preisen? Wir haben noch früh. 7000 Hektar Zuckerrüben gibt es im Elsass. Produzenten arbeiten mit der Zuckerei Erstein. Diesmal sollte der Rendement aber niedriger sein. Letztes Jahr hat es eine Rekordproduktion weltweit gegeben, keine Quote mehr, und der Preis des Zucker ist gefallen. Es ist eine Krankheit, Zirko, die ganz schlimm zu maîtriser ist. Und die wie halt Tusche sind, die befreuen sich, ob sie wieder schwellen machen und nicht. Nur, wie gesagt, man steckt das noch einmal auf. Und man kann da Zuckerfabrik machen und das wird schon. Zucker ist doch immer in Kultur wie Geld gebraucht hat, dann kann man es nicht so schnell weglockieren. Planteur-Kooperateur wie de Jean-Pierre Ulrich begleitet die Zuckerfabrik von der Saat bis an die Ernte. Prestataire rekoltieren mit spezialisierten Maschinen. Die Zuckerfabrik gibt ja uns eine Planung de Chargement. Man muss zusammen arbeiten, hauptsächlich am Anfang, wenn nur warme Nacht sind. Dass der Hüfen nicht warm wird, tun wir nicht so lange vorschaffen, also kein Gewicht verlieren, also nicht anfangen Jahre auf dem Hüfen. Je besser die Konditionen sind, desto wichtiger ist die Größe und der Zuckergehalt der Rüben. Dieses Jahr war es arisch trocken, also ist das vorgesehene Erzeugnis kleiner. Aber die Zuckerfabrik schafft doch auf Hochtouren von Ende September bis Ende Dezember 300 Lastwagen liefern Rüben jeden Tag. Ich mache jetzt 10 Jahre, als ich drüber fahre durch Erstein. Und mein Sektor ist Sektor Coesberg. Wie viele Tonnen Rüben sind das jeden Tag, die wir transportieren? Ja, es ist, sagen wir 80 Tonnen, 100 Tonnen, jetzt so im Tag. Bei jeder Lieferung wurden Zuckerrüben gewaschen und analysiert. Eine Probe kommt ins Laboratoire und wird geraspelt. Wird filtriert und analysiert. Die, die Betrava pflanzen, gibt denen auch dazu, wie beim Wein, bessere Betrava, weniger gute, wie beim Elsasser Wein. Der Zuckergehalt macht das Einkommen vom Bauer aus und den Gewinn der Firma. Jedes Jahr gibt es neue Sorten. Sorten, die mehr Rüben geben, die besser sind den Zucker, die besser sind gegen Krankheit. Und alle Jahre haben wir neue Sorten. Und tun wir viel experimentieren? Ja, wir haben eine große Plattform hier in der Gegend, im Elsass, für Leute, was für ihre Sorten am besten herauskommen. Der Produktionsprozess vom Zucker ist aber dasselbe geblieben. Die Rüben wurden zerkleinert und kommen in eine Trommel mit warmem Wasser. Da holen wir jetzt den ganzen Zucker raus von der Zuckerrübe. Und wenn wir einmal das gemacht haben, dann haben wir Kaligmilch, dann Kaligmilch reinmachen in diesen Saft. Und dann holen wir das ganze Ding raus, ungezifert, alles, was wir die Püree, alles raus. Ich bin jetzt schon 44 Jahre hin. Ich bin bald so alt wie die Trommel, die da Hause ist. Aber immer noch jünger als die Fabrik, die seit 125 Jahren Zucker produziert. Der Saft wird filtriert, kristallisiert bis zum weißen Pulver, grob oder in Packungen kommerzialisiert von der französischen Gruppe Cristal Union, die mit der Elsasser Fabrik 2006 fusioniert hat. Le contexte sucrier est actuellement difficile, mais pour autant, on continue à investir sur nos marques et sur nos machines. On peut noter effectivement une baisse légère de la partie bouche, avec des évolutions des consommateurs, avec des rations de sucre qui vont avoir tendance à diminuer. Donc une consommation un peu moindre au niveau du sucre de bouche, mais qui est en fait transférée vers le sucre industriel. Et les gens vont plus consommer par exemple des sodas, des choses comme ça. Et du coup, en moyenne, le consommateur va consommer quasiment la même quantité de sucre par an. On l'estime à environ 22 kg de sucre par an et par habitant. In 3 Jahren ist der Kurs vom Zucker fast durch 2 geteilt worden. Aus Erstein kommen jährlich 85.000 Tonnen raus und nichts geht verloren. Zuckerrübenreste wurden als Viehnahrung oder Kompost verkauft.